Ankerberg gesagt hatte, war es in Skellige zu einer magischen Explosion gekommen. Diese hatte einen großen Teil des Waldes zerstört und schien mit Ciris Auftauchen in Zusammenhang zu stehen. Geralt machte sich auf den Weg zu den Inseln, um Anhaltspunkte über Ciris Aufenthaltsort zu finden. Schon wieder dieser Gestank. Schleim und verrottender Fisch. So, und mit diesen Worten von Geralt sage ich auch Salut zusammen. Ist cool. Und wir sind da im letzten Part grad jämmerlich gestorben. Bei diesen blöden Ertrunkenen dahinter. Aber jetzt probiere ich es noch mal. Da lassen wir uns nicht lumpen. Nämlich Florenz plündern auf einmal. Ah, hier ist noch etwas im Boden gewesen, genau. Beckenknochen, ganz zerkratzt. Lange, breite Klauenspuren. Übrigens, der Sound im Hintergrund habe ich dann für euch aufgenommen. Da kann man schauen. Ich tue den in die Specials rein, bei mir. Projekte Specials. Playlist. Super cool. Oh, noch mehr Ertrunkene. Eigentlich hätte ich dort eine Bombe hinterher schiessen, aber das Probieren im Wasser geht's eben nicht, aber vielleicht kann sie da hinter die Wanne schiessen. Ja, geht. Sehr gut. Ah, Giele. Und wieder. Noch einmal. Ah. Ah. Nicht ganz, nein. Ah. Schlucken die verbesserte Kartäsche da. Da kommen die raus. Ups. Ah. Hey, ja, das sollte man schaffen. He? Hier. Autsch. So, was ist denn da hinten Schönes? Ein Monsterlager, aber sicher nicht das eines Ertrunkenen. Muire Diabellen, du. Was ist denn das da? Druckstellen am Hals, Kehlkopf zerstört, erwürgt. Ui. Ich muss ja echt am Quest grad machen. Da ist er. Stufe 18 empfohlen. Normal mit Stufe 15, das ist gut. Tipptopp. Ah, untersuchen. Was ist echt das wieder für eine Kreatur da, du? So komm, Geralt. Ehrlich, manchmal. Ah. Das kann ich nicht mehr. Scheisse. Genau. Und da liegt da noch einer. Ach, mein Gott. Druckstellen am Hals, Kehlkopf zerstört, erwürgt. Okay. Das ist... Geht doch das zusammen, wenn ich da... Nicht wirklich. He? Und da hinten geht's Süd. Bootsreste, zerrissene Segel und Leinen. Seglerdekor, könnte man denken. Der Gestank, die Spuren an den Leichen, das muss das Lager eines Wasserweibs sein. Oh, Die haben einen guten Geruchssinn. Sie wird nicht wiederkommen, solange ich hier bin. Das heißt, sie lebt ja mit Ertrunkenen zusammen. Vielleicht kann ich mir aus deren Drüsen einen Extrakt zubereiten und meinen Geruch damit überdecken. Hä? Ah, Ertrunkenen Phänomene, du. Jetzt verreck ist cool. Was habe ich jetzt vorhin wollen? Ah, das Bestiarium, das ich wollte schauen. Drakonide war nicht gewesen. Königswyvern. Ist es da bei oder? Nekrophagen, Gwen und Igni, ja, gegen Feuer sind die eingefrieren natürlich, ja. Also gut zu wissen. Trauerschnepfe, sieht da gut aus. Trauerschnepfe. Weil einem Troll bin ich auch noch begegnet übrigens. Das war cool gewesen. Gut, jetzt müsste ich eigentlich Alchemie, hä? Agul Absurd. Wie hat es das geheissen? Gruftweib Absurd. Und das machen wir. Oh, das ist gut. Wo ist denn das? Bin ich denn wieder mal blind? Charköder. Da mache ich mal. Ich weiß ja nicht, was das... Ah, das da ist es, der trunkenen Pheromone. Ja. Und das da, was ist das? Sofort wieder, das müssen wir machen, unbedingt. Ja gut. Was haben wir sonst noch? Verbesserter Vollmond. Oh, das ist ja gut. Gib. Das auch. Ja, jetzt machen wir aus. Verbessertes. Ah, jetzt fehlt da etwas. He? Ah, 100 Talg. Ja, also. Gut. Spannend. Du hast einen neuen Questgegenstand erhalten. Drücke RB. Gegenstand zu verwenden. Aha. Okay. Welches ist denn das gewesen jetzt? Gruftweib Absurd. Das da. Hey, das ist immer kompliziert da. Echt nicht. Irgendwie. Ah, das da. Ah, das ist der Köder. Den Köder kann ich nicht dort her tun. Aber den brauche ich jetzt nicht. Das ist für eine andere Quest, oder was? Shortköder. Wo? Keine Ahnung, für was sie den brauchen. Keine Ahnung. Aber auch jetzt da die Pheromone da. Wo ist es? Hm. Da. Tun wir den mal da rein, he? So. Und ich mache auch die Safe, sonst wenn es nicht tut, muss ich das alles nochmal machen. Ah, Kiste. Eine Kiste. Ui, da. Schon gleich muss ich Katz montieren. Ja. Ich könnte eigentlich auch Dings vornehmen, hä? Nein, nicht der, der. Es geht da zwischen hinten, oder? Habe ich doch gesehen, ja. Ja. Bin ich da nicht hinten? Ah, die kommt dann auch raus, wenn ich das Pheromon brauche. Sollen wir mal probieren? Das müsste reichen. Und jetzt auf die Lauer gelegt. Ah. Hinter den Booten. Hinter dem Boot. Habe ich Zell drauf, jetzt nicht drauf angenehm. Nein, haben wir noch nicht. He? Da ist es. Der Mondstaub sollte noch nützen, habe ich gelesen. He? Nein, Nordwind, nicht Mondstaub. Nordwind. Hm. Sorry, dass ich da heute ein bisschen, aber es ist halt einfach. Nordwind, den muss ich nehmen. Ah. So, jetzt. Ah, da hinten muss ich. Ah, die ist ja nicht alleine, hä? Ui. Ui. Ui, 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 ui. Welchen kann ich nehmen? Wir machen mal etwas fuden. Oh, das kann ich nicht im Kampf. Scheisse. Was war jetzt das gewesen, wo gerade wieder Das Leben. Kopf, wo war jetzt das gewesen? Da, das da. Soll ich jetzt zwei nehmen? Ja. Nein, ich bin schon vergiftet. Also weiter. Komm, fort von hier. Muss raus aus der Ecke. Raus aus der Ecke. Ah! Nimm das und das und das. Hey, du. Oh Mann. Tagesstern, was ist auch das für ein Schwert? Geil. Oder das Wasserweib getroffen. Hip. Jetzt habe ich Schwein gehabt. Cool. Hey, da. Was ist das für ein Schwert gewesen? Sollte ich dort schauen? Oh, cool. Cool. Super. Geil. Cooles Teil. Da muss ich dann gleich ein bisschen etwas drauf montieren. Ah, reparieren könnte man es noch gerade. Ja gut, das mache ich nicht. Das mache ich dann nachher. So, also. Ah, jetzt muss ich natürlich noch das Anschlagbrett und die Belohnung kassieren. Mache ich. Mache ich. Sehr gut. Das ist ja nicht alles gesehen hier. He? Hust, hust. Nein, nicht sterben. Da muss etwas fort, sonst tötet es mich noch wegen so einem Seich. So, geht es auch das. Vitalität. Nicht das, nicht das. Müs, Müs, Müs. Haben wir noch Fisch? Oh. Ich glaube, wir tun da heute meditieren Stündchen. Ja. Vergiftung fort, alles fort. So, gut. Ich glaube, ich habe alles gesehen. Da hinten war nicht mehr gewesen, he? Da ist da hinten auch noch etwas. Hä? Da hinten ist auch noch etwas. Da bin ich noch nicht gewesen. Da bin ich noch nicht gewesen. Da geht da eine Hölle unter durch. Oh ja, nicht. Guckst du an, du? Ah, das wäre irgendwie ein zweiter Eingang, wo man dann hätte können reingehen. Schätzungsweise. Das ist ein anderer Eingang. Du. Was mache ich jetzt hier? Ja, den kann ich auch, hä? Ja, da komme ich auch. Ja. So, jetzt muss ich mich orientieren. Ah, da bin ich und da bin ich rausgekommen. Gut, also. Cool. Cool, ja. Das Hühnerbein fressen. Jetzt hoffe ich, komme da irgendwie hoch. Ja. Honigwaben. Und dann bin ich schon wieder bei den Leuten. Bin ich schon wieder bei den Leuten. Ja, recht Schwenk an du Botz, hey. Nicht dort. Oh. Sieht cool aus. Super. Muss ich da irgendwie hoch? Ja. Hier. Ja. Ah. Aha. Jetzt wollte ich schauen, was da oben ist noch. Erinnert mich gerade an Skyrim da. Voll an. Super. Hure cool. Voll an Skyrim-mässig. Oh, aha, Erscheinungen. Erscheinungen. Ich habe doch vermutet, dass dort etwas ist. Eisstrahl. Ah. Giele. Nein, nein. Nein, nein. Die sind nur Stufe 7. Ui. Ich habe schon gedacht, dass da etwas ist. Was habe ich da vom Lattan so? Ja, dass man da überall auf diesen Punkten bei Karten. Ich hätte da nichts gesehen, nur so eine Einbuchtung. Da oben ist ja eine, schau. Da. Gehen wir dort auch noch schauen. Henkerstiefel. Hä? Gib. Gib die Henkerstiefel. Ja, wobei. Ah, gut. Der Wind heult. Kleiner Runenstein. Gut. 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 Weiter im Takt. Cool. Super. Oh, was ist dort hinten für eine Burg? Schau mal das Zeug dort. Im Berg innen. Und da unten hat's alles die Lichter. Ah! Cool. Ey, das Fakt. Cool. Jetzt freue ich mich grad wieder, dass da alles ein bisschen vorwärts geht. Das müsste dort oben sein. Dort muss ich dort auf alle Fälle noch her. Auf alle Fälle muss ich dort noch her. Aber jetzt muss ich auch zuerst mal da unten durch. Irgendwie. Nämlich. Juhu. Juhu. Hüpf, hüpf. Ja, es ist gäng super spannend, wenn man in ein neues Gebiet kommt. So. Man kennt nichts. Banditen sind rum. Ist gäng gut. Ja. Gib uns alles, was du hast. Oh, Stufe 16 Banditen. Mach ihn fertig! Beim Teufelsblut ist der schnell. So. Eben Nordwind-Bombe ist schon cool. Eben sie sind eingefroren für ein Zeitchen. Ja, da liegt noch etwas. Da etwas am Liegen, der Knorrli. Wo ist es? Hier. Junge. Oh, mein lieber Freund. Tja. Hm? Banditen. Oh, schau da, Schwalbe. Ah. Was für ein Symbol, das ist das. Ja, vielleicht kommen wir da noch mal dran her, was da mit dem auf sich hat. Oh, hier, Bienenwabe. Den Honig kann ich gern gut brauchen. Hüpp. Gib. Jetzt müsste ich eigentlich dort durch, aber ich wollte dort schauen, was sind das da noch für Typen. Die sind mir sicher auch nicht gut gesinnt. Ah. Heute Abend ein Heben? Mach mich nicht wütend. Du musst länger auf den Inseln bleiben. Deine Kraft auf. Ich habe ja gar nicht geschreit. Was willst du? Skaliger. Hä? Hä? Tatsch! Ja? Wache des Clans. Hätte ich auch nicht sollen. Wir müssen ihn umzingeln! Das hätte ich nicht sollen. Ja, jetzt. Ab. Ich habe mir schon die ersten Freunde gemacht. Also, damit mache ich kurz. Schnitt mit der wunderbaren Aussicht von da oben. Mache ich kurz einen Schnitt und wir sehen uns gleich im nächsten Part wieder. Ne? Okay, tschüss.